den City Church Vögeln genau direkt in deinem Wohnzimmer. Wie cool, dass du heute dabei bist. Mit Andi und Julia. Genau. Und wir haben heute ein mega Klopapierprogramm für euch, weil vielleicht habt ihr es schon mitgekriegt, irgendwie sind alle Erwachsenen total verrückt und total am Klopapier kaufen. Die sind total verrückt nach Klopapier. Und deshalb habt bestimmt auch ihr ganz viel Klopapier zu Hause. Und wir haben gedacht, mit dem ganzen Klopapier muss man ja was machen. Und deshalb haben wir 3 Dinge für euch, die ihr heute zu Hause mit Klopapier machen könnt. Und die erste Idee, die hat damit zu tun. Wenn man nämlich eine Klopapierrolle aufgebraucht hat, dann bleibt das hier übrig. Ja, die Klopapierrolle innen. Und damit machen wir einen Klopapierrollen-Wettbewerb. Und zwar könnt ihr alle in den nächsten Tagen eine Klopapierrolle sammeln und aufheben. Und damit also das, was übrig geblieben ist davon? Das, was übrig geblieben ist. Und damit kann man ganz viele tolle Sachen basteln und Tiere. Wir zeigen euch hier mal gleich ein Bild, wie das aussehen kann. Und genau solche Sachen, das sind Inspirationen, da könnt ihr nochmal genauer nachgucken, was man da machen kann. Und bestimmt fallen euch selber auch ganz tolle Sachen ein. Sammelt also eine Klopapierrolle hier und bastelt was Cooles draus, macht ein Foto davon mit dem Handy von Mama und Papa und schickt es an mich. Ich schicke eurer Mama und eurem Papa meine Handynummer oder meine E-Mail-Adresse und dann wissen die, wo die das hinschicken sollen. Und nächsten Mittwoch, also in fast einer Woche, endet unser Klopapierrollenwettbewerb und aus allen Bildern, die wir bekommen haben, suchen der Andi und ich die aus, die am coolsten sind, die Sachen, die am allerschönsten geworden sind, die ihr gebastelt habt. Und wir veröffentlichen die ganzen Bilder aber auch auf der Website von der City Church, sodass ihr mal gucken könnt, was die anderen Kinder da auch so gebastelt haben und ob eure gebastelte Klorolle vielleicht ganz oben mit dabei ist. Also, sammelt Klorollen. Ich bin gespannt, was ihr alles macht, was ihr für ausgefallene Ideen habt. Wie der Klopapierrollenwettbewerb am Schluss ausgeht. Okay, das war Spiel Nummer 1. Spiel Nummer 1. Spiel Nummer 2. Ihr braucht eine volle Klopapierrolle. Davon habt ihr bestimmt auch ganz viele zu Hause jetzt. Aber, weil wir das Klopapier nicht verbrauchen wollen, ohne dass wir das gebrauchen für das, was man eigentlich mit Klopapier macht. Deshalb machen wir jetzt einen Klopapier-Ab- und Aufwickelwettbewerb. Und zwar ist es so, dass wir jetzt erstmal ganz vorsichtig die Klorolle abwickeln. Ganz wichtig, dass nichts verloren geht. Dass nichts verloren geht und nichts abreißt. Also wir rollen alle jetzt mal die Klopapierrolle auf und der Wettbewerb ist am Schluss, wenn alles abgewickelt ist, da braucht ihr eine Mama oder einen Papa oder einen Bruder oder eine Schwester dazu bei euch zu Hause, dass jeder versucht, die Klorolle so schnell wie es geht wieder aufzuwickeln, ohne dass was abreißt. Und wer es als erstes geschafft hat, der gewinnt. Sollen wir es mal vormachen, Andi, wie das so funktioniert? Ob wir das auch hinkriegen? Eine Spielregel davor noch, ihr müsst die Hände waschen. Hände waschen ist immer gut zur Zeit, gell? Also, wir machen einmal abwickeln und dann sehen wir uns gleich wieder. Abwickeln, auf die Plätze, los! Okay, also die Klopapierrolle, wir sind soweit, gell, darf gerade noch so an der Klopapierrolle kleben. Sie soll nicht weggehen. Und das ganze Klopapier liegt jetzt vor euch. Und jetzt geht der Wettbewerb los. Bei Los geht's los und wir wickeln so schnell wir können. Und wer als erstes aufgewickelt hat, hat die Klorollen-Challenge gewonnen. Okay, bist du bereit? Und nicht vergessen, nicht abreißen. Nicht abreißen, genau. Ich bin bereit. Dann würde ich sagen, auf die Plätze, fertig, los!
Oh, hier durcheinander. Aber. Und fertig! Fertig! Ich war viel zu lange. Fertig! Glückwunsch. Oh, du hast dich aber auch gut geschlagen, Andi. Ich bin mal gespannt, was ihr so erlebt mit euren Klorollen. Und die sieht zwar ein bisschen anders aus wie vorher, aber ich glaube, man kann die noch super dafür benutzen, wofür man die eigentlich benutzt. Also nicht wegschmeißen muss man. Ich muss noch fertig aufdrehen. Dann roll mal fertig. Fertig. Aber ich finde, meine sieht schöner aus. Okay, letztes Spiel. Okay, für die allerletzte Klopapieraufgabe braucht ihr wieder eine leere Klorolle. Und wenn ihr euch die mal genau anguckt, Andi, guck dir deine Klorolle mal genau an. Die sieht doch aus. Warte, bevor du weitermachst, ich muss kurz aufs Klo. Okay, fertig. Jetzt. Okay, Andi. Entschuldigung. Für die allerletzte Klopapier-Challenge braucht ihr eine leere Klorolle, Andi. Und wenn du genau deine Klorolle mal anguckst, dann siehst du doch, kannst du es erkennen, was das ist. Dass das eigentlich nicht nur eine Klorolle ist, sondern eine 1000 schöne Dinge Entdecker-Klorolle. Wenn man da nämlich rumschaut, kann man auf einmal ganz coole Sachen sehen. Ah, ich sehe dich, ich sehe dich. Und man kann entdecken, was es alles so Schönes um einen rum gibt. Und in so einer Zeit manchmal, wo manches vielleicht so ein bisschen unklar ist und man nicht weiß, wie es wird, ist es, glaube ich, richtig cool, wenn man sich manchmal daran erinnert, was es alles für 1000 schöne Dinge um einen rum gibt. Deshalb ist die letzte Klopapieraufgabe, dass ihr euch euer 1000 schöne Dinge Entdeckerrohr nehmt und eure Mama, Papa, Bruder, Schwester schnappt und jeder kriegt ein 1000 schöne Dinge Entdeckerrohr. Und ihr hört euch das Lied, was unten in der Beschreibungsbox von diesem YouTube-Video angegeben ist, klickt ihr drauf, das heißt auch 1000 schöne Dinge. Und während dieses Lied läuft, könnt ihr einfach mal gucken, was um euch herum alles ist und was Gott uns alles geschenkt hat, was wir alles in unserem Leben haben. Ich glaube, das sollten wir mal machen und einfach mal gucken, was wir so entdecken können, Andi, oder? Bist du bereit? Coole Idee. Gib mir die Faust. Okay, los geht's. Okay. Ich sehe es. Siehst du es auch? Ich habe einen Schrank entdeckt und in dem Schrank, da können wir all unsere Sachen aufräumen. Da stehen ganz viele Bücher, wo wir coole Geschichten lesen können. Boah, sind das schöne Dinge. Hast du auch was entdeckt? Ich habe einen Stern entdeckt, der noch von Weihnachten in unserem Wohnzimmer hängt. Eine Lampe. Ha! Und ich kann da drüben was sehen. Ein bisschen Schokolade zum Essen. Wie cool, dass man auch Süßigkeiten hat und was Schönes, Leckeres essen kann. Und ein Fenster. Wie gut, dass wir das Fenster noch haben, wenn wir nicht mehr rausgehen können. Dann können wir zumindest noch rausgucken. Wir können rausgucken, aber wir können das Fenster auch zumachen, dass uns nicht kalt wird. Das stimmt. Sowieso, dass wir überhaupt ein Dach über dem Kopf haben. Wie viele 1000 schöne Dinge sind. Wir sind mal gespannt, während ihr euch das Lied, was wir unten in der Beschreibungsbox verlinkt haben, während ihr euch das anhört, wie viele 1000 schöne Dinge ihr finden könnt, wenn ihr einen kleinen Wettbewerb mit euren Eltern, mit euren Geschwistern rausmacht. Ich würde sagen, da geht's los. Wir suchen jetzt noch ein bisschen weiter und wir sehen uns beim nächsten Mal, oder? Mit den Spaßvögeln direkt in eurem Wohnzimmer. Bis dann! Tschüss! Tschüss. Macht's gut! Oh, Andi, was können wir denn alles? Ich bin schon hier, da kann man Musik mitmachen.